zum traditionellen Essen am Feldrhein war am Sonntag nach Seidewinke geladen worden. Die sorbische Tanz- und Trachtengruppe hatte auf dem Festplatz am Bürgerhaus vom Schwein am Spieß bis hin zur klassischen Fettstulle wieder zahlreiche Leckereien aufgefahren, die mit Blasmusik garniert einen netten Tag garantierten. Freunde alter Landtechnik kamen natürlich auch wieder auf ihre Kosten. An der Straße konnten alte Trecker und Co. bewundert werden.